Hunger. Sie hat's gut gemeint mit uns, die Tante Gretel, hauptsächlich mit uns Kindern, aber auch mit sich. Seit sie nämlich nicht mehr ins Büro gemisst hat, hat sie immer einen Haufen Zeit gehabt. Und die hat sie sich vertrieben mit Stricken. Mehr waren dankbare Abnehmer. Das heißt, mehr Kinder waren die Abnehmer und unsere Ältere waren dankbar. Das, was uns die Tante Gretel gestrickt hat, hätten sie nämlich nicht zu kaufen brauchen. Und das Geld war knapp, gleich nach der Währungsreform. Vor der Währungsreform waren sie auch schon dankbar. Da war zwar das Geld nicht knapp, aber du hast nichts gekriegt davor. Mehr Kinder hätten eigentlich von der Tante Gretel als auch ganz gerne mal ein anderes Geschenk gehabt. Ein Farbstift, ein Mahlheft, ein Glasklicker, ein Bootel zum Schwimmen lassen, ein Autole. Die ist bloß zu geizig, für etwas zu kaufen, waren wir uns ähnlich. Tantwäsche, Stricke, Socken, Händchen und Ohrenschützer. Händchen? Ja. Also für die Ausländer, das sind Handschuhe. Das habe ich mir schon gedacht. Die Gretel Schnittmodelle haben nicht gerade Begeisterung ausgelöst. Obwohl als Kind von 8 Jahren, kurz nach dem Krieg, kaum modisch geschult warst und nicht verwähnt, was Klamotten betrifft, haben wir doch schon gesehen, dass die Kräfte so geschicker und schöner waren. Nicht so dick und olber, dass sie bequemer waren, nicht gebissen und vor allen Dingen nicht den Klumpen vorne gehabt haben, wo Gretel am Schluss alles zusammengezogen hat. Der hat nämlich furchtbar auf die Zehe gedrückt. Aber bei dem Dauerangebot sind unsere Ältere gar nicht auf die Idee gekommen, uns mal Socken zu kaufen. Letzt habe ich zufällig ein paar Gretelsocken gefunden, wo sie mir mit 15 Jahren gestrickt hat. Socken sind vielleicht das Einzigste, was man noch passt aus der Zeit damals. Ich bin neu geschluppt und habe ihm nur ketzelwarme Fies gehabt. Mein Schnuppe, wo mich schon wochenlang geblocht hat und gar nicht mehr weggehen wollte dieses Jahr, war innerhalb von 3 Tagen verschwunden. Danke, danke Tante Gretel in den Himmel nur für etwas, wo ich erst jetzt richtig schätzen lerne. Ich werde mal gleich gucken, ob die Mutter von den alten Schätzen noch Männer übrig gelust hätten. Die tappischen Viecher waren nämlich nicht so dumm wie mehr und haben schon immer gewusst, was gute Wolle ist.